Ja, moin Freunde, DirectX ist am Start und ja, heute mal mit was anderem und zwar, ich lese ja immer eure Kommentare etc. Und ich habe festgestellt, dass oft Fragen danach kommen, was ich überhaupt für einen Rechner habe, ja, welche Spezifikationen etc. etc. Die Fragen häufen sich unter den Videos und ja, ich habe mir überlegt, ähm, ich habe ein Video gemacht, wo ich den Rechner gebaut habe. Das war 2015, Ende 2015. Da waren die Komponenten auch alle gerade, ja, flatschneu am Start. Also ist schon ja, so ein paar Tage her, aber ja, die Komponenten sind eigentlich alle noch recht aktuell. Ihr werdet sie wahrscheinlich alle kennen. Nichtsdestotrotz habe ich mir gedacht, ja, ich hatte mal einen Kanal angefangen, wisst ihr vielleicht auch nicht. Und ich hatte ja, auf diesem Kanal dieses Video hochgeladen. Ich habe mir gedacht, ich mache einen Re-Upload auf diesem aktuellen Kanal, der ja mein Hauptkanal ist und der andere ist ja nicht mehr aktiv. Ja, das waren so die ersten Gehversuche mit YouTube etc. Ja, wie gesagt, ich habe mir gedacht, da mache ich einen Re-Upload, dann könnt ihr ihn euch auch angucken und dann wisst ihr auch, was DirectX hier so am Start hat. Und ja, was ich vorweg noch sagen will, zwei Sachen haben sich geändert und zwar das Mainboard und der RAM, die Anzahl des RAMs. Da werde ich aber während des Videos dann einblenden nochmal, ja, was geändert wurde und wie es aktuell aussieht. So, und noch ein Ding. Die Videoqualität, da habe ich auch noch keine Ahnung gehabt, auch noch kein Equipment, kein vernünftiges Mikro etc. Die Videoqualität ist jetzt nicht die schärfste. Erstens ist das ein Re-Upload und zweitens hatte ich das mit einem Handy gefilmt, mit einem iPhone glaube ich sogar. Alles sehr unprofessionell und amateurhaft, aber es geht ja auch eigentlich nur darum, über die Infos, was ich da verbaut habe und ja, habt da ein bisschen Nachsicht. Ja, und dann würde ich sagen, wir starten einfach mit dem Video. Hallo Leute, da mein aktueller Rechner auch schon etwas in die Tage gekommen ist, wird es einfach mal Zeit, wieder was Neues zu bauen. Hauptaugenmerk habe ich dabei eigentlich auf 3 Punkte gelenkt, und zwar auf Gaming-Leistung, Leistung für, ich sag mal, anspruchsvolle Programme und optisch auf ein schlichtes, sehr aufgeräumtes Design. Über Geschmack lässt sich ja bekanntlich streiten, aber mein Ding ist es irgendwie nicht so, wenn ein Rechner aussieht wie der nächste Transformer. Aber wie gesagt, jeder so wie er mag. So, dann zeige ich euch mal ein paar Stationen vom Zusammenbau und danach noch ein paar Worte von mir, warum ich gerade diese Konfiguration gewählt habe. Bis gleich.
When there's no more light that you can see, I'll take. So, wie versprochen gibt es noch ein paar Infos und ja, Beweggründe zu meinem Custom-Bild. Wie ich schon gesagt hatte, wollte ich ein möglichst schlichtes Gehäuse, was ein sehr aufgeräumtes Setup ermöglicht. Meine Wahl fiel dabei auf das H440 der Firma NZXT, das im MIDI Tower ATX Format. Einzig allein die 4 Gehäuselüfter, die habe ich getauscht, und zwar gegen 3 Corsair AF 120 mm Quiet Edition an der Vorderseite und einem Corsair AF 140 mm, ebenfalls in der Quiet Edition für die Gehäuserückseite. Der Grund dafür ist, dass sie fast nicht zu hören sind, bei trotzdem sehr guten Airflow-Eigenschaften. Als Netzteil ist meine Wahl auf das EVGA Supernova 850 G2 gefallen. Hierbei handelt es sich um ein 850 Watt Netzteil mit Kabelmanagement und komplett schwarz gesleevten Kabeln. Es ist außerdem 80 Plus Gold zertifiziert und bringt für meine Konfiguration auf jeden Fall die erforderliche Leistung. Als Basis des ganzen Bild habe ich mich für das Mainboard X99 Deluxe U3,1 von Asus entschieden. Auf die einzelnen Spezifikationen und Ausstattung des Boards möchte ich an dieser Stelle jetzt nicht eingehen, weil es einfach zu viel ist und den zeitlichen Rahmen des Videos einfach sprengen würde. Es sei nur so viel gesagt, es erfüllt meine Anforderungen zu 100% und passt optisch ebenfalls, wie ich finde, perfekt zu meinem schwarz-weiß gehaltenen Custom-Bild. Und damit kommen wir eigentlich schon zum Prozessor. Verbaut habe ich den i7 5820K. Er verfügt über 6 Kerne, läuft bei einem Basistakt von 6 x 3,3 GHz und 3,5 GHz im Intel Turbo Boost Mode. Zusätzlich verfügt er über einen freien Multiplikator und DDR4 Quad-Channel Support. Gekühlt wird der i7 5820K von einer Corsair H110 IGT Wasserkühlung. Wenn jemand vorhaben sollte, sich ebenfalls das Kühlsystem zu holen, dem kann ich nur den Tipp geben, die mitgelieferten Lüfter, die auf dem Radiator sitzen, unbedingt austauschen. Die Pumpe ist eine der leisesten aktuell auf dem Markt, aber die Lüfter sind enorm laut. Deshalb habe ich die Lüfter ebenfalls gegen 2 Corsair AF 140 mm Quiet Edition getauscht. Damit ist auf jeden Fall von der Kühlung so gut wie nichts mehr zu hören. Weiter geht's mit den Datenträgern bzw. Laufwerken. Meine Wahl fiel auf zweimal Samsung SSD 850 EVO mit 250 GB. Ja, ich nutze eine davon als Systempartition und für Treiber etc., was man halt immer so braucht. Auf der zweiten sind ein paar Programme, mit denen ich tagtäglich arbeite, wo schnelle Zugriffszeiten, schnelles Arbeiten ermöglichen halt. Des Weiteren habe ich noch zweimal 1 Terabyte Festplatten von Western Digital verbaut. Ja, optische Laufwerke. Da gibt's keins in meinem Setup. Das Gehäuse unterstützt auch gar keine optischen Laufwerke. Wenn ich doch mal ein optisches Laufwerk benötigen sollte, nutze ich in dem Fall mein externes, was völlig ausreichend ist. Als Arbeitsspeicher habe ich 8x4 GB Corsair Dominator Platinum Module mit 2666 MHz gewählt. Ja, warum gerade 2666 MHz, werden sich vielleicht einige fragen. Der Grund dafür liegt darin, dass der 5820K Prozessor mit 2133 MHz Basistakts unterwegs ist. Bis 2666 MHz muss auch nichts an der CPU-Spannung oder anderen CPU-Einstellungen grundlegend verändert werden. Alles über 2666 MHz wäre schon extremes Übertakten. Und da ich nicht gerade vorhabe, neue Rekorde aufzustellen, ist für mich 2666 MHz Speicher völlig ausreichend. So, und damit sind wir dann auch schon beim letzten Punkt angekommen, und zwar der Grafikkarte. Ich würde sagen, mein persönliches Highlight,
Verbaut habe ich in diesem Setup die Asus Nvidia Titan X. Zu den Leistungen brauche ich, glaube ich, nicht zu sagen. Die Karte wird wahrscheinlich fast jeder kennen. Leistung satt, klar. Warum gerade eine Titan X? Ich wollte halt eine Single GPU, die ordentlich Dampf hat und auch die nächsten 2 bis 3 Jahre noch ausreichend ist. Wenn man bedenkt, dass ein GTA 5 auf Ultra-Einstellungen locker mal so 5 GB oder mehr an Grafikspeicher belegen kann, kommt man dann sogar mit einer GTX 980 Ti, die einen Grafikspeicher von 6 GB besitzt, jetzt schon ziemlich nah ans Limit des Speichers. Es gibt viele Pros und Kontras zur Titan X, wo ich auch jetzt nicht näher drauf eingehen möchte, aber in meinem Fall ist die Titan X die für mich beste Lösung gewesen. Das war's dann auch erstmal mit meinem Custom-Bild. Seid bitte nachsichtig mit der Qualität des Videos, da es, sagen wir mal, sehr improvisiert entstanden ist. Ursprünglich sollte es auch kein YouTube-Video werden, aber ich wollte euch mein Bild auch nicht vorenthalten. Solltet ihr vielleicht Fragen oder Anmerkungen haben, schreibt es in die Kommentare, bewertet das Video und vielleicht seid ihr ja bei einem meiner nächsten Videos auch wieder dabei. Schlussendlich bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Bis dann. Run away together like